Herzlich willkommen bei Rost auf 4 Rädern. Eigentlich war ich gerade dabei, ein Update zu machen zu unserem VW T3 Bulli. Nun ist es alles ein bisschen anders gekommen. Wir sind jetzt Teilnehmer bei der 300-Euro-Challenge. Aber trotzdem will ich euch nicht ein Update vorenthalten, weil so viele von euch gefragt haben. Keine Sorge, den gibt es noch nach wie vor. Wir haben nun endlich eine neue Halle gefunden zum Schrauben. Der Bulli ist nun rüber transportiert und wir haben sogar einen Karosseriebaumeister, den VW T3 wieder zusammenschweißt. Und ich hoffe, wir können sogar die Kamera mitnehmen und dann seid ihr mit dabei. Und jetzt nochmal zurück zu der 300-Euro-Challenge. Thematisch fand ich das ganz passend zu dem Kanal Rost auf 4 Rädern. Und es fing alles an mit einer Sprachnachricht von Yannick. Oh, moin Leute, wir haben das jetzt geklärt. 300-Euro-Challenge startet. Damian ist mit dabei, Jens ist mit dabei, ich bin mit dabei. Spielregeln kennt jeder von uns. 300 Euro darf das Auto kosten. Da sind wir jetzt auch im Auto. Gerade noch gehört, dass wir ein Auto abholen werden und jetzt sind wir auf dem Weg, direkt das Auto abzuholen. Angemeldet ist es schon, wir haben die Kennzeichen dabei und ich bin gespannt, ich habe das Auto noch nicht gesehen. Also ich kann schon, glaube ich, so viel dazu verraten. Es ist ein Nissan Micra geworden. Ich habe bei den Kleinanzeigen geschaut, so was gibt es überhaupt an Angeboten, und bis 300 Euro mit TÜV ist es super schwierig gewesen, irgendwas zu bekommen, das auch noch zuverlässig ist und das mich dann auch zumindest relativ gut durch die Zeit bringen wird, ohne dass man irgendwas reparieren soll. Und aus meinen früheren Jugendzeiten weiß ich noch, dass man bei Japanern nicht viel falsch machen kann. Also ich habe den Nissan Micra dann nach vielen durchgeblätterten Kleinanzeigen gefunden. Der steht in Bremervörde, sollte aber weit über dem Budget preislich liegen. Ich habe dann die Fotos gesehen, die blende ich mal kurz ein hier, während ich hier quatsche. Ja, das Auto sieht wirklich sehr sauber aus. Es wurden auch viele Reparaturen schon durchgeführt, Bremsen schon mal gemacht und, hat Winterreifen, Sommerreifen. Also denke ich mal, dass man da nichts falsch machen kann. Also dachte ich mir, ich schreibe sie mal an und nutze die Bekanntheit von dem YouTube-Channel Konservative Kraftfahrzeuge und habe mir dann mal die Story dazu erzählt. Und erst hat sie gesagt, nö, du pass mal auf, dann für 300 Euro gebe ich das Auto nicht weg. Dann musst du mit deinen Jungs mal sprechen, dass das Budget erhöht wird. Und dann war das Problem, ja, dass die beiden Jungs aber schon relativ zügig ein Auto hatten. Also konnte man da jetzt nicht das Budget erhöhen. Kurz danach hat sie nochmal geschrieben, ja, erzähl doch mal, worum geht's denn bei der Challenge? Für 300 Euro ein Auto zu finden mit TÜV und wir dürfen an dem Auto nichts reparieren. Also wirklich keinen Cent versenken. Das Auto muss fahren. TÜV haben und fahren. Derjenige, der als erster liegen bleibt und das Auto nicht mehr fährt, hat verloren. Und der Verlierer muss dann alle 3 Autos nehmen und bei einem guten Fähnchenhändler zu dem bestmöglichen Kurs verkaufen. Und dann wird der Gewinn der 3 Autos auf uns 2 verteilt. Nach ein bisschen Überlegung hat mir Denise zurückgeschrieben, meinte, ja, das ist total lustig, irgendwie die Idee dahinter. Zumal denn ihr Auto nochmal weiter im Video zu sehen wäre. Und sie ist sowas von überzeugt von ihrem Auto, dass es als letztes kaputt gehen würde. Also sie sagt, komm, für den Spaß mache ich das, gebe ich das für 300 Euro ab. Ich habe das noch nie gemacht, Leute, wirklich. Ungesehen ein Auto zu kaufen. Also, aber ich habe da wirklich sehr viel Vertrauen. So, dann drehe ich mal einmal das Video zum Anlassen. Komm schon. Ja, genau. Mit diesem Video habe ich dann das Auto tatsächlich gekauft. Geld direkt bei PayPal überwiesen, Papiere per Post gekriegt. Jetzt noch mal kurz bei Jonas halten, den kennt ihr ja schon vom Bulli-Schrauben. Der gibt mir noch mal kurz einen Kanister für Benzin, denn wie ihr gesehen habt, ist der Micra komplett leer. Der schafft es anscheinend wohl nicht mehr zur Tankstelle. Also, wir gehen noch mal kurz den Kanister abholen. Ja, hier wird hier schon wieder fleißig gefilmt. Ja, Digi? Hier, damit du nicht verhungerst. Ja, sehr gut, Uhr. Das ist wichtig. So, der Kanister ist eingepackt und dann geht's ab zum Nissan Micra. Bis gleich.
euch sein. Aufregend. Ich glaube wirklich, wir haben ein Garagenfahrzeug gekauft. Also, ich hol sie mal raus. Warten. Moin. Moin. Hi, ich glaube, ich habe deinen Nachbarn gerade rausgeklingelt. Hey, bei der 5 geklingelt einfach. Wir sind schon da. Alles klar, super, bis gleich. Ciao. Aber mal den Nachbarn rausgeklingelt, auch geil. Ja, ist ja auch recht früh noch am Sonntag, aber das passt schon. So, wollen wir mal gucken. Ist aber auch kalt, ne? Ich wäre so lost, wenn wir jetzt falsch gefahren wären. Alter, ist das kalt! Moin, wie geht's? Jo. Hi! Ja, mal das Hallo. Dann machen wir mal zum, Ey, ich hab gesagt, zum nicht, Geschoss. dass das noch in der Garage steht, oder? Ich hab's gesagt, ich habe ein Garagenauto. Da ist das coole Ding. Fängt der direkt an, meinst du? Weiß ich, musst du gucken. Das letzte Mal hatte ich einmal kurz ein bisschen Schwierigkeiten. Das kann aber sein, das liegt wahrscheinlich am Tank. Okay, ich habe extra nochmal Benzin mitgenommen. Unbedingt, das ist gut, ja. Sehr geil. Das, Oha. also die Fahrradscheibe kannst du übrigens nicht runterkurbeln, ne? Macht nix, ist eh kalt draußen. Und? Damit kann man nichts falsch machen. Der läuft. Läuft doch, sehr gut. Ich bin ganz froh. eBay Kleinanzeigen einfach angeschrieben, ja, und dann kamen wir ins Gespräch und irgendwie hat mich das neugierig gemacht und ich will, dass du gewinnst. Muss ich irgendwas wissen? Willst du noch irgendwas loswerden, bevor ich den mitnehme? Oh, jetzt nicht. Also wie gesagt, außer dass die Scheibe nicht runterzukommen ist. Die Kurbel habe ich ja trotzdem drin. Okay. Die Scheibe ist festgeklebt, deswegen, das würde ich auch nicht probieren. Okay. Die ist richtig massiv fest. Die ist mir nämlich einmal mal runtergekracht. Ja. Aber die ist heile geblieben, ein Glück. Okay. Wie gesagt, außer dass der ab und zu mal diese Motorgeräusche macht und halt wahrscheinlich unten irgendwann mal Bleche angeschweißt bekommen muss. Okay. Der fängt halt an durchzurosten, ist halt natürlich kein Jüngling mehr. Ja. Das werden wir dann sehen, weil wir fahren jetzt direkt, habe ich schon gesagt, direkt auf dem Weg in die Werkstatt damit. Ah, okay, cool. Die beiden Jungs warten da schon in der Werkstatt. Ja. Wir wissen noch nicht, was die anderen gekauft haben. Ich wünsche dir auf jeden Fall viel Spaß mit dem Auto und allzeit gute Fahrt. Ja. Du wirst es rocken. Ich glaube ja. Ich weiß nicht. Dann legen wir das einfach rein, so wie es das gehört, ey. Wollen wir ein bisschen tanken, ne? Professionell, glaube ich. Ja. Ja, damit kommen wir jetzt sicherlich einmal um die halbe Welt, ne? Einmal so 5 Liter Tank. Das ist ja wirklich so Fahrradreifen, ne? Abonnieren und auf die Glocke klicken, ne, damit man up to date bleibt.
Wir sehen uns. Bis gleich. Yannick, bis gleich. Ihr habt keine Chance, Jungs, ey, wirklich. Schaltet, bremst. Ich tanke mal jetzt erstmal kurz, dann nehme ich euch mit rein und wird ein bisschen mit der GoPro filmen, wenn ich fahre. Und dann sehen wir uns gleich. Yannick, Jens, zieht euch warm an. Was meinst du? Nur eben kurz getankt. Volltank 30 Liter. Ich glaube, damit kann ich sicherlich 800 Kilometer machen, wurde mir gesagt. Aber sonst keine Geräusche, bremst, ist alles richtig gut. Die Jungs haben keine Chance. Ja, und sorry für den schlechten Ton, notfalls. Also mit der GoPro gefilmt, nützt ja nichts. Jedenfalls, falls irgendwas passieren sollte auf der Fahrt, was ich nicht vorher gesehen habe, seid ihr auf jeden Fall mit live dabei. So, ich habe jetzt so die ersten 10 Kilometer hinter mich gebracht auf der Landstraße. Also, Auto fährt, problemlos. Ich fühle mich mittlerweile schon richtig wohl. Radio läuft, ein paar Windgeräusche. Aber dafür ist hier ein richtig tolles Radio schon drin verbaut. Also einmal die Musik lauter machen. Was mir nur aufgefallen ist, dass die Kiste nicht warm wird. Also, ich fuße mir die ganze Zeit kalter Wind ins Gesicht. Und bei gefühlt minus 20 Grad in Hamburg, naja, ist es halt nicht ganz so angenehm, aber dafür einfach mal die Jacke ein bisschen höher machen und dann passt das wieder. Und eine Soundprobe. Hey Leute, unglaublich! Ich habe gerade herausgefunden, man hat sogar tatsächlich hier eine Restweitenanzeige, wie viele Kilometer man schafft in einer Tankfüllung. Und ohne Witz, ich habe, glaube ich, 30 Liter getankt und das Ding war komplett leer. Komplett. Und ich soll angeblich 658 Kilometer machen. Mit einer Tankfüllung. Ja, da soll man sagen, dass alte Autos schlecht sind. Jetzt 130 auf der Autobahn. Und man hat eine Massagefunktion inklusive. Ich weiß gar nicht, ob man mich versteht. Mit den ganzen Nebengeräuschen. Aber hier ist alles am Vibrieren. Hör mal zu, hier. Unfassbar. Unfassbar. Was für eine schöne Geräuschkulisse, oder? Ich glaube, wir müssen mal ein bisschen Piano machen. Jetzt komme ich heute gar nicht mehr an. Aber ich glaube, man kann sich daran gewöhnen. Und sonst ist ja ganz nett. Also daher mal ein bisschen langsamer fahren. Und wer fährt schneller als 130 mal ernsthaft? Das Update, wir haben es mittlerweile jetzt geschafft, bis auf die A7 und kurz vor den Elbtunnel. Ja, was soll ich sagen? Die Kiste läuft. Umso mehr ich fahre, umso größer ist die Reichweite. Also gestartet sind wir, glaube ich, vor, ich weiß jetzt nicht, 60 Kilometern oder sowas. Dann haben wir eine Restreichweite von 709 Kilometer. Mittlerweile von der A7 geschafft. Ich bin jetzt schon wirklich heiß auf die Jungs, bin echt gespannt. So, wir brauchen noch 7 Minuten, dann sind wir am Ort. Jetzt habe ich eine Sache herausgefunden. Ich habe mich ja so massiv gefreut, dass ich so viele Kilometer noch an Restreichweite habe. Ja, das ist halt nur der Kilometerzähler gewesen. Naja, man ist halt von den neuen Autos ein bisschen verwöhnt. Jetzt habe ich es mal genullt, dann kann man gucken, wie viele Kilometer ich gefahren bin. Aber nun denn, sei es drum. Ich bin wirklich richtig gespannt. Haben wir noch 500 Meter. Und 500 Meter. Hi. Fuck, was ist das denn, Alter? Wer hat denn hier poliert? Die erste Frage ist, warum ein rotes Auto? Also Kennzeichenblende ging ja auch nicht mehr heil. irgendwas. Wir haben Nissan Micra. Was hast du für ein Baujahr? 99. 99, okay. TÜV bis Juli? Wir können mal gucken. Hast du schon irgendwelche Mängel entdeckt? Ja. Was denn? Also außer hier. Also da. Hey, das hält noch.
Da ist noch eine Substanz. Kleine, Sonst regnet es durch. kleine Blasenentzündung. Also, den einzigen Mangel, den ich bis jetzt so festgestellt habe, ist, ich habe keine Füße, die Heizung funktioniert nicht. Das geht ja aber, ne? Das ist noch fest. Die Heizung geht nicht? Nein! Bei minus gefühlt 20 Grad, meine Füße sind Das eingefroren. bei dieser Wetterlage. Alter, was ist denn? Ja, aber die Digga, komm mal hier. Achso, die Fensterscheibe auf der Fahrerseite kann man nicht runterkurbeln, die haben sie eingeklebt. Weil die ist runtergefallen, die geht nicht. 131.000? Ja, ich glaube ihm die Kilometer auch. Ja. Der ist aber mehr. Bestimmt zurückgedreht. Der ist ja sogar relativ gepflegt von innen drin, ne? Ja, Was war das Wichtigste? Was hast du bezahlt? 300 Euro. Genau 300 Euro gleich. Ja. Krass. War 300 Euro angeboten oder? Nee, der war für 500 Euro angeboten. Ja. Dann habe ich hier geschrieben, du pass auf, wir haben die Challenge vor, mit dem Yannick von konservative Kraftfahrzeuge. Hier kannst du mal den Kanal auschecken. Hast du gemacht? Ja klar. Geil. Also lieben Gruß an dieser Stelle, unbekannterweise. Denise, ne, einmal. An Denise, das Denise. geht an Denise. So muss das sein, Leute. Mit Ersatzkanister. Ja, ich muss Ich habe schon erzählt, weißt du, wir holen uns alle ein Auto aus Hamburg und du aus Bremerförde. Ja, Wie viele Kilometer bist du gefahren gerade? ich glaube 65 zurück. Ja. Meinst du, wir fahren so lange, dass wir Sommerreifen brauchen? Also Denise war sehr zuversichtlich. Also, vom TÜV passt das ja noch bis zum Sommer. Wollen wir... Machen wir die Motorhaube auf. Ja, da habe ich jetzt noch nicht drüber geguckt, also ich habe keine Ahnung. Ich mach ihn mal an, ne? So, warte mal. Guck mal, kann man so hochziehen. Verriegelung geht nicht. Vorsicht. Der läuft ja gut, Mensch. Ja, wie gesagt, der klappert ein bisschen, aber ich, Hast du noch Öl und so weiter geguckt? nö. Sehr gut. Weil ich habe noch einen Zettel hier dran, guck mal. Ja, praktisch. Guck mal. Du hast echt Ölwechsel bekommen dieses Jahr. Dass wenn ihr was kaufen wollt, was ihr seht, kauft euch einen Japaner. Der wird auch die nächsten 1000 Kilometer ohne Öl fahren. Ja, vor allem kauft euch einen roten Japaner, ne? Also das ist gar nicht mal so verkehrt, ne? Aber die Frage ist jetzt nur eigentlich, ne? Kennst du eigentlich Blende? Ja, ich muss das vielleicht festkleben oder so. Ausrichtung fehlen auch schon ein Stückchen. Das ist egal. Aber schön gleichmäßig, das ist auch gut. Ich glaube, die haben sich zusammengezogen, weißt du, an der Frontscheibe und dafür hat sich aber nämlich der Scheibenwischer gelenkt hinten. Also ich glaube, ja, wir gucken mal. Schweller könnte ein bisschen durchgegammelt sein. Meinst du? Also wenn ich hier schon mal unten gucke, Der wurde schon da mal. wurde schon mal ein bisschen geschweißt. Ja, Denn hier eigentlich? Blasenentzündung. Alter, deine Gummis sind komplett Platze, ne? Jetzt hör mal rauf. Sind das Winterreifen oder? Hallo, machen wir mein Auto nicht kaputt. Hey! Achso, sorry. Die Aha. sind gleichmäßig abgefahren, ne? Ja, hier wurde schon mal. Da wurde schon mal geschweißt, habe ich Das gehört. siehst du hier auch nicht. Hinten ist noch gut Gummi. Die müssen wir durchtauschen, von hinten nach vorne. Das ist ja erlaubt, oder? Ja. Könntest du machen, theoretisch. Der Auspuff ist undicht, vielleicht. Müssen wir mal gucken. Welcher Auspuff, der ist nicht mehr da. Oha, ja. Da war der schon schwarz, hier ist er schwarz. Ist der irgendwo undicht irgendwie? Da pustet er schon raus hier, ja. Alter, die Kiste ist ja wild, ey. Oh, hier war ein bisschen Rost, ja, aber sonst. Wir haben noch nie ein Auto ungesehen gekauft und ich habe so ein gutes Gefühl hier gehabt. Du hast einen roten Micra gekauft. Wie konntest du da ein gutes Gefühl haben? Ich dachte Die erst mal, Anzeige sah wahrscheinlich nicht rot aus. Hier wurde auch schon mal was am Schweller gemacht. warte mal. Irgendwas ist da schon mal gespachtelt worden wohl. Ja. Die Tür finde ich immer noch geil. Nee. Eigentlich darfst du so schon gar nicht mehr fahren. Ja. Eigentlich ist das schon längst verloren. Wieso ist doch noch Profil? 4 mm musst du mindestens haben im Winter. Ja, der passt schon. Kommen ja bald Sommerreifen drauf. Ich glaube, so weit kommen wir ehrlich gesagt nicht. Ja, aber hier auch kein Ja, Trocken also, ist er. Abschirmblech bisschen. Hier schon mit Kabelstraps repariert. ja, das war schon vom Werk aus, glaube ich, so. Sonst soweit. Die kriegst du durch den TÜV nochmal sicher. Ah,
Dafür musst du schon ein bisschen entrosten noch. Muss natürlich, glatte Oberfläche ist ganz wichtig. Und dann muss natürlich der offizielle Mach da auch noch eine Delle rein. konservative Kraftfahrzeuge-Aufkleber ran. Du bist jetzt offiziell mit dabei. Das könnt ihr gerne mal in die Kommentare schreiben, wenn ihr Ideen für Challenges habt. Also ich hatte schon überlegt, wir machen eine Top-Speed-Challenge. Also wir jeweils zu dritt in die jeweilige Karre und gucken, welche Bude am schnellsten fährt. Und wenn ihr noch weitere Ideen habt, schreibt das gerne mal in die Kommentare. Ich hatte das ja schon bei meinem Video gesagt, wir kennen tatsächlich nicht die Autos der anderen. Also jetzt gerade heute verabreden wir uns und es ist tatsächlich alles echt. Wir sehen jetzt die jeweiligen anderen Autos zum ersten Mal. Und ja, der ist schon okay, ne? Habt ihr Angst? Nö. Also mit den Vorderrädern, nee. Also, Vorne kommt Sommerräder drauf, passt schon. ja, mach einfach. Vielen, vielen Dank dafür, Leute. Macht es wie Denise, abonnieren. Bei Rost auf die Rädern und bei mir natürlich auch. Das ist ganz wichtig. Ja Leute, vielen Dank fürs Zugucken. Also ich bin immer noch zuversichtlich, dass ich auf jeden Fall an der Challenge der Gewinner sein werde. Und nicht vergessen, Leute, wir machen das hier wirklich aus Spaß. Und eigentlich wären die Kisten wahrscheinlich tot und die würden an den Schrottplatz kommen oder irgendwie sonst verschickt werden, irgendwie in den Export. Nicht vergessen, liken, abonniert den Kanal und dann die Glocke aktivieren, dann verpasst ihr nicht das nächste Video, falls eine der Kisten von euch tot irgendwo liegen bleibt. Und checkt die Instagram-Kanäle ab, Leute. Wird nochmal eingeblendet. Instagram wird genau jetzt hier unten verlinkt. Ciao.